Hallo. Juna hält einen bunten Magneten an den Kühlschrank. Er bleibt einfach kleben. Pino staunt. Aber warum kleben Magnete am Kühlschrank? In jedem Magneten steckt eine unsichtbare Kraft. Wir nennen sie Magnetkraft. Die Magnetkraft kannst du nicht sehen, aber du spürst sie, wenn der Magnet festhält. Die Magnetkraft zieht an Eisen. Und in Stahl steckt ganz viel Eisen. In der Kühlschranktür steckt Stahl. Darum hält der Magnet dort fest. Schau genau hin. Von dem Magneten gehen weiche Bögen zur Tür. Das ist die Magnetkraft. Sie greift nach den kleinen Büroklammern und zieht sie sanft heran. Jetzt halten wir den Magneten an den Holztisch. Nichts passiert. Und an dem Plastikbecher? Auch nichts. In Holz und Plastik steckt kein Eisen. Jeder Magnet hat 2 Enden. Sie heißen Nordpol und Südpol. An den Enden ist die Magnetkraft am stärksten. Probier es zu Hause aus, mit einer erwachsenen Person. Halte einen Magneten an viele Dinge. Woran bleibt er kleben? Und woran nicht? Forscherinnen und Forscher probieren gern aus. Momo sagt, ein Magnet hält an Eisen fest. In der Kühlschranktür steckt Eisen. Darum bleibt er kleben. Jetzt weißt du es. Bis bald, liebe Entdecker und Entdeckerinnen.